Okay, Mann, wo steht denn do? Den Rattermann hab ich schon. Von allen guten Geistern verlassen. Du lieber Gott, schau dir das an. Einmal ringsherum, oder wie? Ladehemmung. Silver Key. Vielleicht sollt ich. Ja, do brauchen mer. Der Zombie von der Linsen. Der beste Zombie. Pass auf, do drinnen haben se gepanscht. Diese Nazi-Panscher. Secret gekonnt. Ja, Buam, bin ein bissel schießwütig. Mir flattern die Nerven. Komm ich do vorbei? Kann ich nicht erschießen. Der Eingang? Aa nix. Rüberspringen kann ich aa nix. Na gut. Drauf geschissen. Alter, do war ich aa. Dann gehn mer jetzt in die Richtung. Aber hallo, do vor uns. Möchtest du aufgeben? Ja. Hat einen Grund zum Aufgeben. Fertig. Super Soldier. Übersoldat. Wieder. Jetzt ist er übertot. Nochladen muss ich aa mal. So, den Silver Key hab ich. Do is nix. Aber wie ich ihn kenn, brauch ich den Gold Key aa noch. Sag nur dazu, holt's mer ein bissel ein. Los, Kumpel, friert dich noch. Wobei, auf die Entfernung ein bissel ungünstig. Halt! Halt! Und stillgestanden! Geht weg! So, schmeißt seine Haxen rum. Toll. Leichentor. Ein gepflegtes. Alter, do abgeräumt. Do räum ich weiter. So, mit Zombie, du brennst ja so. Der war wie ein, nicht dass noch modern wird. Sehr fix, blendiger so. Ein Grenadier, geh doch. Dann brennt's gleich. Hier steht da rum. Schön aus, wo kommen die her? Ja, bitte, mit meiner Zündlerei bin ich gut angeschlagen. Da drin. So. So, mein Mutter. Fette was? Bumm, töten. Bumm, die Bude brennt. Alarm! So, der Herr Doktor brennt aa. Mal mit dem Typ brennt der ganz gut. Ja, das brennt durch. Hier noch nicht. Alter, die Eiterbeule ausgebrannt. Aha, sicher. Secret gelüftet. Für das Vaterland! Ja, Mann, der Vaterland brennt. Alter, die Hütte brennen aa ganz munter. Hey, das is ja Hundfutter. Friss jetzt an, gell? Ja, mein Hunger. Ich bin getroffen! Bruder, wie schaut's denn aus? Geh raus. Der schluckt die. Bumm. Alarm! Oh, das tut weh! Wer da? Mein Leben! Kumpel, wie schaut's denn aus? Tut das weh? So, den Gold Key hab ich ja. Wer da? Komm mit drei durch. Warte mal. Da krieg ich ja was, oder? Halt das. Zum Nazi-Schlachten. Wir bleiben allerdings bei der Flinte. Pass auf, Silber. Auf die Umgehung. Warte die lieber. Hey Bruder, leg noch mal. So, der Sohn, der is tot, alt tot. Doppelt und dreifach gestorben. So, ein paar Schüsse. Zur guten Verdauung. Secret. Halt! Ja. Halt! Wer ist? Wer schreit da? Krieg ich nix. Scheiß drauf. So is es behalten. Alter, wer ist da halt? Das war er, der Franz Holt. Warte mal. Du noch. Bräucht ich dringend einen Scheibenwischer. Bin ich ganz blöd vor der Nosen. Granate gefällig? Du, oder? Ramm durch. Moment. Hey, hey, amigo. Der Profi der Nation. Ausgebombt. Pass auf, ich will schon ein bissel runner. Wenn er noch da wird. You're dead. Funny. Also der Kasperl. Raus da.